Ja, Leit, de Level hat ganz in sich ghabt. Auf und nieder, sagt er. Pass auf, wo geht's denn auf und nieder? Ja, und? Wo möcht er hin? Do mi. Oh Gott! Das is bescheuert, schön. Aber bin ich runnergefallen. Immerhin. Pass auf, Münzen. Die hol ich mir noch. Nein. Weg das. Und nochmal Münzen, jawohl. Nein! Das hätt ich vergessen. Auf Kosten meiner Gesundheit. Scheiße. Und do oben? Das schaff ich net. Ohne abzustürzen. Pass auf. Mit Anlauf. Oder net? Pass auf, nochmal. Weg das. Elegant um die Ecken gesprungen. So, wo steht denn do? Ja, do steht die ersten Kisten noch. Ja gut, alles abgeräumt. Moment. Komm mit dir her. Was is da für einer? Da was unten? Oh, die Todeskralle. Sehr fix, lass mich raus. Haben wir da oben was? Pass auf, mein Leben. Nehmen wir mit. Jawohl. Ein paar so Kleinigkeiten. Und dann sind wir schon bei 208. Moment. Jawohl, ich bin der große Münzenabräumer. Ja, gut. Hollt erwischen, wo man erwischen kann. Wart emal. Hab ich schon gerochen. Oh. Der Mister Mosquito. Der schon wieder, ha? Ja gut, is schon gut. Und die zweite Kiste. Und jetzt wert ma bei 330. Pass auf. Da geht noch was mit der Medaille. Oh, aber so nix. Scheiße. Das war nix. Ein gekonnter Absturz. Alter, wo möcht ich denn hin? Da oben. 336. Scheiße, ich hab wieder nix. Aber trotzdem Full House. Alle fünf kriegen wir.